여러분 안녕하십니까? Hallo alle zusammen. 한 주간 잘 지내셨습니까? Haben Sie die vergangene Woche gut verbracht? 예, 한 주 한 주가 얼마나 빨리 지나가는지 Ja, 모르겠습니다. jede Woche vergeht sehr schnell. 이번 주도 빨리 지나갔죠. Und diese Woche ist auch sehr schnell vergangen. 예, 이번 주에는 저희들이 전 세계 그랜드 바이블 세미나가 있었습니다. Und diese Woche hatten wir weltweit ein Bibelseminar gehabt. 예, 말씀을 깊이 들을 수 있는 그런 시간이었습니다. Und es sei eine Stunde, wo wir das Wort genau zuhören konnten. 예, 오늘 우리가 다 같이 마태복음 16장 말씀 보도록 Und 하겠습니다. heute werden wir in Matthäus Kapitel 16 lesen. 마태복음 16장 Matthäus Kapitel 16, 13절부터 제가 읽겠습니다. ab Vers 13 werde ich lesen. 예수께서 가이사랴 빌립보 지방에 이르러 제자들에게 물어 가라사대 사람들이 인자를 누구라 하느냐. Da kam Jesus in die Gegend von Caesarea Philippi und fragte seine Jünger und sprach: Wer sagen die Leute, dass der Menschensohn sei? 가로되 들으는 세례 요한 들으는 엘리야 어떤 이는 예레미야나 선지자 중에 하나라 하나이다. Sie sprachen: Einige sagen, du seist Johannes der Täufer, andere, du seist Elia, wieder andere, du seist Jeremia oder einer der Propheten. 가라사대 너희는 나를 누구라 하느냐. Er sprach zu ihnen: Wer sagt denn ihr, dass ich sei? 시몬 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Da antwortete Simon Petrus und sprach: Du bist der Christus, des lebendigen Gottes Sohn. 예수께서 대답하여 가라사대 바요나 시몬아 네가 복이 있도다 이를 네게 알게 하니는 혈육이 아니요 하늘에 계신 내 아버지시니라. Und Jesus antwortete und sprach zu ihm: Selig bist du, Simon, Jonas Sohn, denn Fleisch und Blut haben dir das nicht offenbart, sondern mein Vater im Himmel. 또 내가 네게 이르노니 너는 베드로라 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. Und ich sage dir auch, du bist Petrus, und auf diesen Felsen will ich meine Gemeinde aufbauen, und die Pforten der Hölle sollen nicht überwältigen. 내가 천국 열쇠를 네게 주리니 네가 땅에서 무엇이든지 매면 하늘에서도 매일 것이요 네가 땅에서 무엇이든지 풀면 하늘에서도 풀리리라 하시고. Ich will dir die Schlüssel des Himmelreichs geben. Was du auf Erden binden wirst, soll auch im Himmel gebunden sein. Und was du auf Erden lösen wirst, soll auch im Himmel gelöst sein. 이에 제자들을 경계하사 자기가 그리스도인 것을 아무에게도 이르지 말라 하시니라. Da gebot er den Jüngern, niemandem zu sagen, dass er der Christus sei. 예, 20절까지 읽었습니다. Bis Vers 20 habe ich gelesen. 제가 하와이 살다가 이제 독일에 왔을 때 Ja, ich wohnte in Hawaii und dann bin ich nach Deutschland umgezogen. 가장 큰 차이점 중에 하나가 뭐냐 하면 Und der größte Unterschied war, 하와이는 겨울이 없습니다. in Hawaii gibt es keinen Winter. 1년 사철이 이제 1년 내내 이제 따뜻한 날씨입니다. Also das ganze Jahr über ist es sehr warm. 그러니까 항상 이제 꽃이 피어 있는 겁니다. Und die Blumen blühen dann auch die ganze Zeit. 그러니까 날씨는 좋은데 Und das Wetter ist sehr schön. 이 시간이 흘러가는 걸 잘 못 느끼는 거예요. Aber man kann nicht verspüren, wie die Zeit vergeht. 독일에 오니까 이제 겨울이 있잖아요. Aber hier in Deutschland gibt es ja den Winter. 예, 봄에 싹이 나고 꽃이 피고, Und im Frühling blühen die Blumen. 예, 가을이 되면 열매를 맺고 이제 다 잎이 다 떨어지고 낙엽이 되죠. Und im Herbst fallen alle Blätter ab. 그때부터 이제 겨울이 됩니다. Und danach kommt der Winter. 예, 겨울에 이제 눈이 오고 날씨가 춥잖아요, 독일은. Also im Winter ist es ja sehr kalt und es schneit. 예, 그러니까 이제 1년이 또 지나간다는 게 이제 느껴지는 겁니다. Und man kann dann spüren, wie das Jahr vergeht. 이제 예배 마치면 저는 오늘 이제 장례식을 이제 가야 되는데요. Und wenn der Gottesdienst endet, muss ich kurz auf eine Beerdigung gehen. 예, 우리 파독 방부로 오셨던 분인데 Und sie war eine Krankenschwester. 우리 파독 그 행사할 때 오셔가지고 인사말도 해주셨던 분입니다. Und bei unserer Veranstaltung war sie auch gekommen und hat auch sich begrüßt. 예, 그분이 지난주에 이제 병으로 돌아가셨는데요. Aber leider ist sie letzte Woche wegen einer Krankheit gestorben. 예, 평생을 그 이제 젊은 날 독일에 와서 평생을 이제 독일에서 사셨습니다. Also ihr ganzes Leben lang lebte sie in Deutschland. 예, 한국 남자들은 대부분 처음에 독일에 올 때 이제 광부로 오잖아요. Und wenn die koreanischen Männer nach Deutschland kommen, dann arbeiten sie als Bauarbeiter. 예, 와서 참 고생도 많이 하고
수고도 많이 하셨는데 und sie hat sehr viel Arbeit geleistet. 사람은 여러분 누구나 다 사람은 한번 죽는 것입니다. Aber jeder Mensch stirbt irgendwann. 죽음을 생각하면 정말 사람이 아무것도 아닌 거예요. Und wenn wir über den Tod nachdenken, dann ist der Mensch nichts. 안 그렇습니까, 여러분? Stimmt das? 여러분도 언젠가 죽음 앞에 안 서겠습니까? Weil denken Sie nicht, dass Sie auch einmal vor dem Tod stehen 예, werden? 지금 젊고 건강하지만 Ja, jetzt sind Sie zwar gesund und jung, 예, 10년, 20년 지나면 우리도 이제 나이가 들어서 죽음 앞에 안 서겠냐는 거죠. aber nach 10, 20 Jahren werden wir auch alt und werden vor dem Tod stehen. 이 세상에서 뭐 70년, 80년 수고하고 열심히 살았는데 Wir haben für 20, 80 Jahre lang harte Arbeit geleistet. 정말 여러분 우리가 죽음 앞에 서면 우리 인생이 진짜 아무것도 아닙니다. Aber wenn wir vor dem Tod stehen, dann ist unsere Existenz gar nichts. 가져갈 수 있는 게 죽으면 가져갈 수 있는 게 아무것도 없습니다. Denn wenn man stirbt, kann man nichts zu sich nehmen und mitnehmen. 여러분 우리 인생은 왜 사는 것입니까? Und wieso leben wir? 한 번밖에 없는 인생이고 Es ist ein einmaliges Leben 예, 짧은 인생인데 und es ist auch ein sehr kurzes Leben. 여러분 이런 인생에 여러분 우리가 뭘 위해서 살아야 됩니까? Aber für was sollen wir unser Leben leben? 또 인생을 살면서 얼마나 많은 시련과 어려움을 겪습니까? Und während wir leben, gibt es auch sehr viele Schwierigkeiten. 예, 우리 인생에 가장 중요한 게 있다면 Aber wenn es im Leben etwas sehr Wichtiges geben würde, 예, 우리 인생에 예수 그리스도를 만나는 것입니다. dann ist es das, dass wir Jesus Christus treffen. 예, 예수 그리스도의 생명이 우리 안에 들어오는 거죠. Und dann kommt das Leben von Jesus Christus in uns. 그걸 영생이라고 합니다. Und das nennen wir das ewige Leben. 인간은 영원히 살지 못합니다. Also ein Mensch kann nicht für ewig leben. 하지만 예수 그리스도의 생명을 받아들이면 Aber wenn wir Jesus Christus annehmen, 예, 그 영생을 받아들이면 그게 이제 우리의 영혼을 영원히 살게 한다는 거죠. wenn wir das ewige Leben annehmen, dann kann unsere Seele für immer weiterleben. 인생에서 무엇이 가장 힘들고 어려울까 한번 생각해 봤습니다. Und ich habe einmal darüber nachgedacht, was das Schwierigste im Leben ist. 여러분 인생에서 무엇이 제일 힘들고 어렵습니까? Und was ist für Sie das Schwierigste? 오늘 제가 이 베드로 이야기를 통해서 이런 부분을 좀 여러분한테 이야기를 하려고 Und 합니다. heute möchte ich auch kurz über Petrus darüber reden. 예, 제일 힘들고 어려운 부분이 우리의 행실이나 행위가 아닐까 하는 마음이 듭니다. Also ich glaube, unsere Taten, unsere eigenen Werke sind das Schwierigste. 예, 우리는 다 바르게 살고자 합니다. Denn wir versuchen alle aufrecht zu leben. 예, 정직하게 살고 싶고, Wir wollen gut leben. 예, 죄를 짓지 않고 깨끗하게 살고 싶죠. Und wir wollen rein leben und nicht sündigen. 근데 우리 인생에 진짜 우리가 원하지 않지만 죄를 짓게 되고, Aber einmal passiert es so, dass wir sündigen, obwohl wir es nicht möchten. 예, 때로 원해서 지을 때도 있죠. Oder man sündigt auch, weil man es möchte. 근데 우리 인생이 내가 원하지 않는 방향으로 막 끌려가는 걸 봅니다. Aber wir können sehen, wie unser Leben in eine Richtung geführt wird, in welcher Richtung wir nicht gehen möchten. 예, 우리를 원치 않는 방향으로 이끌어가는 게 뭐냐면 우리 마음속에 있는 이제 죄라는 힘인데요. Weil wir werden von der Kraft, von der Sünde geleitet. 여러분 이 죄는 우리 속에서 어두움을 만들어냅니다. Und diese Sünde erschafft die Dunkelheit. 예, 우리 생각을 어둡게 만들고 부정적으로 만들어갑니다. Er führt uns in das Negative und in die Dunkelheit. 예, 베드로가 예수님을 3번 부인했습니다. Also Petrus hat Jesus 3-mal verleugnet. 예, 사람마다 뭐 완벽한 사람은 없잖아요. Also es gibt niemanden, der perfekt ist. 우리 다 실수하고 잘못합니다. Wir machen alle Fehler. 근데 여러분 어떤 실수나 잘못은 넘어갈 수 있는 게 있는데 Aber es gibt Fehler, die wir einfach überkommen können. 예, 어떤 것들은 우리 마음에서 용납이 안 되는 것들이 있어요. Aber es gibt auch manche, die wir nicht vergeben können. 예, 넘어가지를 못하는 겁니다. Also wir können es nicht überschreiten. 아, 내가 왜 그랬을까? Ja, wieso habe ich das gemacht? 예, 후회하고 뉘우치고 그렇게 합니다. Und man bereut es dann.
근데 여러분 이게 사라지지가 않는 거죠. Und das verschwindet dann nicht. 이게 우리 마음에 남아서 우리 마음을 점점점 어둡게 만들어가는 거예요. Das bleibt in unserem Herzen und macht unseren Herzen immer finsterer und dunkler. 예, 우리 생각을 부정적으로 이끌어가고요. Es leitet unsere Gedanken in das Negative. 그러면 삶이 힘들어지고 고통스러워지는 이유가 바로 여기 있는 겁니다. Und so wird das Leben schwerer und viel leidenvoller. 예, 우리 삶을 제일 힘들게 하는 게 Und das was unser Leben am 예, schwersten 우리의 macht, 죄고 우리의 행위라는 것입니다. sind unsere eigenen Taten und die Sünde. 베드로가 예수님을 3번 부인하고 난 뒤에 Also nachdem Petrus Jesus dreimal verleugnet hat, 진짜 베드로 마음에는 이게 용납이 안 되는 겁니다. konnte Petrus es nicht vergeben. 야, 내가 어떻게 예수님을 3번이나 부인할 수 있어? Ja, wie konnte ich Jesus dreimal verleugnen? 여러분, 베드로는 예수님의 수제자입니다. Also Petrus, ist ein Jünger Jesu. 그리고 예수님이 하나님의 아들인 것도 알고 있을 거예요. Und wusste ganz genau, dass der Sohn Gottes war. 여러분 여기 16절에 보세요. Und in Vers 16, 시몬 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니라. da antwortete Simon Petrus und sprach, du bist der Christus, des lebendigen Gottes Sohn. 예, 베드로는 예수님이 하나님의 아들인 것을 알고 있었습니다. Also Petrus, wusste, dass Jesus der Sohn Gottes war. 그리고 예수님의 말씀도 얼마나 많이 들었습니까? Und hat auch sehr oft die Worte Jesus gehört. 그리고 예수님이 행하시는 표적도 봤고 Und hat auch gesehen, was Jesus alles vollbracht hat. 자기도 경험을 했어요. Und hat es selbst erfahren. 그렇죠? Nicht wahr? 갈릴리 바닷가에서 예수님 깊은 곳에 내려라 그물을. Also im Galiläa hat der Jesus gesagt, wirf dein Netz aus. 그날 밤새도록 베드로가 그물을 던졌지만 한 마리도 못 낚았습니다. Also für die ganze Nacht über konnte Petrus gar kein Fisch fangen. 베드로 인생에 처음으로 말씀을 의지해서 그물을 내려본 적이 있었습니다. Und zum ersten Mal in seinem Leben hat auf das Wort gehört und sein Netz rausgeworfen. 그때 기적이 일어난 거죠. Und dann geschah ein Wunder. 예수님의 말씀을 듣고 그물을 내렸는데 2배가 가득 채우도록 고기를 낚게 되었습니다. hat auf das Wort Jesu gehört und sein Netz rausgeworfen und hat sehr viele Fische dann gefangen. 예, 그게 너무 베드로에게는 놀라운 경험이었습니다. Und für Petrus war das eine sehr erstaunliche Erfahrung. 그래서 베드로는 배도 버리고 그물도 버리고요. 모든 걸 버리고 예수님을 쫓게 되었습니다. hat dann das Netz hinter sich gelassen und sein Boot hinter sich gelassen und alles hinter sich gelassen und ist zu Jesus gegangen. 아내도 있었고 hatte eine Frau, 자식들도 있었고 hatte Kinder, 다 버리고 예수님을 쫓아간 거예요. aber hatte alles hinter sich gelassen und ist dem Jesus gefolgt. 예, 누구보다도 예수님에 대해서 많이 알았고 Und wusste am meisten über Jesus 또 많은 말씀을 들었고 und hat sehr viele Worte von ihm 또 gehört 실제로 경험을 했고 und hat es selbst erfahren. 근데 이 베드로가 예수님을 3번이나 부인을 했는 겁니다. Aber dieser Petrus hat Jesus dreimal verleugnet. 바로 예수님 부인하기 전에 여러분 베드로가 뭐라고 했습니까? Und bevor Petrus Jesus verleugnet hat, was hat er gesagt? 예, 예수님을 부인하기 바로 전에 베드로가 했던 말이 있습니다. Und zwar, bevor Jesus verleugnet hat, 예수님, 나는 예수님하고 죽으면 죽었지, 같이 죽으면 죽었지, 절대 부인 안 하겠습니다. hat gesagt, Jesus, wenn du stirbst, werde ich mit dir sterben, aber ich werde dich niemals verleugnen. 예수님, 나는 저 사람들하고 다릅니다. Jesus, ich bin anders als diese Menschen. 다른 사람은 예수님을 부인할 수 있을지 몰라도 Es mag sein, dass die anderen Menschen dich verleugnen, 저는 예수님을 부인하지 않습니다. aber ich werde dich nicht verleugnen. 여러분, 이런 사람들이 바로 부인한다고요. Und solche Menschen verleugnen dann. 예, 사람들 중에 나는 남하고 다르다고 생각하는 사람들이 있어요. Unter den Menschen gibt es Menschen, die denken, ich bin anders als die anderen. 아, 난 저 사람들하고 달라. Also ich bin anders als sie. 나는 저런 짓 안 해. Ich tue so etwas nicht. 예, 여러분들 중에 그렇게 생각하는 사람들 많이 있을 겁니다. Und ich glaube, unter ihnen gibt es viele Menschen, die so denken. 그게 바로 예수님을 부인하기 전에 바로 베드로의 모습입니다. Und das war das Bild von Petrus, der Jesus verleugnet hat. 나는 저렇게 안 살아. Ich werde nicht so leben. 난 저렇게 안 해. Ich tue so etwas nicht. 예, 그 사람이 바로 똑같이 죄를 짓는 거예요. Und diese Menschen sündigen dann. 베드로가 예수님을 3번 부인했습니다. Also Petrus hat Jesus dreimal verleugnet.
부인하고 난 뒤에 이제 지정신이 들은 거죠. Und nachdem er ihn verleugnet hat, kam er zu sich. 그때부터 마음에 가책과 정죄가 몰려오기 시작하는 겁니다. Und dann hatte er diese Gewissheit, Gewissensbisse. 예, 사람이 죄를 짓는 그 자체가 문제가 아니고요. Also, dass er gesündigt hat, das ist nicht das Problem. 여러분, 죄를 짓고 나면 그 다음에 마음에 정죄가 찾아와요. 가책과. Wenn man sündigt, kommt danach die Gewissensbisse und die Verdammnis im Herzen. 예, 그게 사람들을 괴롭히는 겁니다. Und das nervt die Menschen. 예, 그게 사람들의 마음을 어둡게 만들고. Und das macht den Menschen finsterer und dunkler. 예, 기쁘고 즐겁다가도 그걸 생각하면 내 죄를 생각하면 마음이 우울해지고요. Und obwohl man gerade glücklich ist, wenn man wieder zurückdenkt, wie man gesündigt hat, dann wird man plötzlich ganz depressiv. 또 내 삶에 어떤 어려움이나 갑자기 뭐 문제들이 닥치면 Und wenn plötzlich Schwierigkeiten und Probleme auf mich zukommen, 뭐하고 연결이 됩니까? und mit was verbindet man diese? 예, 내가 행했던 그 악한 행위들하고 연결이 되는 거예요. Mit den bösen Taten, die ich begangen habe. 아, 그때 내가 죄를 지어서 이런 일을 벌을 받는구나. Weil ich damals diese Sünde begangen habe, kommen diese Schwierigkeiten auf mich zu. 여러분, 사람들은 다 밝게 살고 싶어 합니다. Und alle Menschen möchten wirklich glücklich, gut leben. 근데 사람의 마음을 밝지 못하게 만드는 힘이 있어요. Aber es gibt eine Kraft, die sie nicht zum Hellen führt. 베드로는 이 죄에서 못 벗어나는 겁니다. Und Petrus, er konnte von dieser Kraft nicht rauskommen. 예, 자기가 행했던 이 실수에서 잘못에서 못 벗어나는 거예요. Er konnte von seinen eigenen Fehlern nicht rauskommen. 너무너무 괴로워하다가 Und er hat sehr darunter gelitten. 예, 생각하면 생각할수록 자기 자신이 용서가 안 되는 겁니다. Und je mehr er darüber nachdenkt, desto mehr konnte er sich nicht selbst vergeben. 그래서 내린 결론이 뭡니까? Und was hat er dann gemacht? 아, 나 같은 인간은 나는 역시 안 돼. Er sagte, ach, ein Mensch wie mich, bei mir geht das nicht. 나는 예수님의 제자가 될 자격이 없어. Also ich habe nicht das Recht, der Jünger Jesu zu sein. 내가 무슨 예수님의 제자야. Wie soll ich ein Jünger Jesu sein? 돌아가서 고기나 잡아야 돼, 다시. Ich sollte zurückkehren und wieder Fische fischen. 예, 옛날에 배도 버리고 고기도 버리고 다 버렸는데. Ich habe zwar meine ganzen Sachen, das Netz und das Boot hinter mich gelassen. 예, 마음에 절망으로 어두움으로 막 가득 차니까. Aber jetzt war sein Herz voller Dunkelheit. 아, 역시 나는 안 돼. 이 생각에 가득 차 있는 거예요. Und seine Gedanken waren voller, ach, bei mir geht es nicht. 그래서 옛날에 자기가 버렸던 것을 다시 잡기 시작하는 거죠. Und dann versucht er, all die Sachen, die er verworfen hatte, wieder zu fangen. 자, 여러분 베드로 전서 한번 보겠습니다. Und in 1. Petrus 더 뒤에. 예, 베드로 전서 1장. 1. Petrus Kapitel 자, 1. 여기 베드로가 우리의 죄에 대해서 뭐라고 설명을 했냐면 Also hier erklärt Petrus über unsere Sünden. 18절. Vers 18. 너희가 알거니와 너희 조상의 유전한 망령된 행실에서 구속된 것은 은이나 금같이 없어질 것으로 한 것이 아니요. Denn ihr wisst, dass ihr nicht mit vergänglichem Silber oder Gold erlöst seid. 예. 여기 우리의 죄를 뭐라고 설명했냐면요. Also wie erklärt er über unsere Sünde? 너희 조상의 유전한 망령된 행실이라고 이야기하고 있습니다. Von eurem nichtigen Wandel der Väterweise. 유전된다는 거예요. 죄라는 것은. Also die Sünde wird vererbt. 여러분 자식이 부모 닮지요. Also die Kinder ähneln sich den Eltern, 그렇죠. nicht wahr? 예. 왜 닮습니까? Und wieso ähneln sie sich? 예, 부모의 DNA를 유전하는 겁니다. Weil sie haben die DNA von den Eltern vererbt. 예. 우리 배찬욱 전도사님이 있는데. Es gibt den Pastor Chanukpe 예. 아들이 하나 있죠. und er hat einen Sohn. 한 번씩 이제 배창욱 전도사가 데리고 사택에 와요. Und manchmal kommt er mit seinem Sohn zum 6. Stock. 우리 사택에 이제 제일 잘 올라오는 사람이 우리 윤규예요, 윤규. Und Jüngü ist derjenige, der am meisten zum 6. Stock kommt. 윤규는 막 거의 점심 먹고 나면 한 번씩 올라와요. Und Jüngü, er kommt fast immer nach dem Mittagessen. 키가 작으니까 배를 못 누르잖아요. Weil er noch klein ist, kann er die Klingel nicht drücken. 그러니까 형을 데리고 와요. Und deswegen bringt er seinen Bruder mit sich. 윤철이가 이제 배를 눌러줘요. Und dann drückt Yunchol die Klingel. 그 제가 이제 문 열어요.
Und dann mache ich die Tür auf. 문 열면 그 사이 밑으로 윤규가 팍 뛰들어요. Und sobald ich die Tür aufmache, kommt Jünge rein 얘는 인사도 안 해요. und er begrüßt mich nicht einmal. 그래 놓고 바로 어디로 가? 부엌으로 가서 Und dann kommt er sofort in die Küche reingestürmt 이제 냉동실 문을 열고 und dann macht er den Kühlschrank auf 예, 자기 것처럼 아이스크림을 꺼내 먹고 und wie sein Kühlschrank macht er den Gefrierschrank auf und holt ein Eis raus. 그리고 또 한 개 더 꺼내서 형 주고 Und dann nimmt er noch eins raus und gibt es seinem Bruder. 또 한 개는 엄마 줘야 된다면서. Und dann sagt er muss noch eins nehmen für seine Mutter. 그 내가 엄마가 가르쳤나 이걸. Und da habe ich mir gedacht, hat es seine Mutter ihm so beigebracht? 그래가지고 또 인사 안 하고 또 가요 저들. Und dann verabschiedet er sich nicht und geht einfach. 그 하여튼 냉장고에 아이스크림 안 넣어놓으면 안 돼요 제가. Also es darf nicht so werden, dass das Eis im Gefrierschrank ausgeht. 예. 예, 배준이가 이제 한 번씩 올라오면 Und wenn der Baejun hochkommt, 제가 이제 안아서 보잖아요. dann trage ich ihn einmal. 배준이 얼굴 한번 보세요 여러분. Aber schauen Sie sich das Gesicht von ihm an. 얼굴 보면 누구 생각납니까? An wem erinnern Sie sich, wenn Sie in sein Gesicht schauen? 내가 배찬욱 전도사 안고 있는 것 같아요. Es fühlt sich so an, als würde ich Pastor Chanuk Bae tragen, 얼마나 닮았는지. weil sie ähneln sich so sehr. 꼭 배찬욱 전도사님 같아. Es fühlt sich so an, als wäre er Pastor Chanuk Bae. 여러분 왜 그래 닮습니까 도대체? Und wieso ähnelt man sich so sehr? 여러분 그래 닮는 게 준이가 뭐 아빠 닮으려고 노력하는 겁니까? Also hat der Jun sich bemüht, dem Vater zu ähneln? 아니죠. Nein. 윤규는 누구 닮았습니까? Und wem ähnelt der Jungju? 예, 그 까불고 말하는 거 보면 누구 닮았어요? Und wem ähnelt er? 여러분 애들이 부모의 피를 DNA를 유전 받아요. Also die Kinder vererben die DNA von den Eltern. 그러니까 이거는 여러분 교육으로 되는 게 아니고요. Also das wird nicht durch Erziehung beigebracht, 유전을 받았기 때문에 저절로 닮아가는 겁니다. sondern weil sie es vererben, werden sie automatisch den Eltern ähneln. 여러분 베드로가 뭐라고 했냐면 Und was sagte der Petrus hier? 우리가 행하는 이런 망령된 행실들이 있잖아요. Also alle Sachen, die wir begehen, 그거는 조상으로부터 유전한 거다. das vererben wir. 여러분 우리는 이 유전 DNA를 갖고 있다는 겁니다. Und wir haben diese DNA in uns. 무슨 DNA입니까? Und welchen DNA 예, haben wir? 죄악의 DNA를 가지고 있다는 거예요. Ja, die DNA der Sünde haben wir. 예, 망령된 행실을 행하는 DNA를 갖고 있어요. Wir haben die DNA, damit wir die Sünde begehen. 과학 시간에 여러분 배운 것 중에 질량 보존의 법칙이라는 게 있습니다. Und in der Schule, in der Wissenschaft, 예, 질량 보존의 무게는 변하지 않는다. lernen wir, dass das Gewicht sich nicht verändert. 예, 질량 보존의 법칙 여러분 학교 다닐 때 배웠죠? Haben Sie so etwas einmal in der Schule gelernt? 예, 독일 말로는 뭐라고 하는지 모르겠는데 Ich weiß nicht, wie das auf Deutsch heißt, 예, 이 질량 보존의 법칙이 있고 aber es gibt ein Gewicht 예, 또 하나가 있어요. und es gibt noch etwas anderes. 지랄 보존의 법칙이라고. 지랄, crazy. Etwas Verrücktes. 예. 사람이 평생 동안 이 지랄하는 양이 정해져 있대요. Also es ist schon bestimmt, wie viel Verrücktes die Menschen tun werden. 그러니까 이제 어려서 안 하는 사람은 젊어서 하고 Also die Menschen, die noch zu jung sind, werden es später machen. 젊어서 안 하는 사람은 나이 결혼해서 하고 Und die noch jung sind, aber es nicht getan haben, werden es, nachdem sie geheiratet haben, es tun. 결혼했는데도 괜찮아요. Und nachdem man geheiratet hat, ist es noch in Ordnung. 아, 이 사람은 괜찮다 하는데 Man denkt sich, diese Person ist in Ordnung. 아니에요.
Aber 나이 들면 또 해요. 지랄을 해요. so ist das nicht, denn wenn man älter wird, dann macht man mehr verrückte Sachen. 그게 이제 지랄 보존의 법칙이라. Und so nennt man das nennt 우리 man die 한국 Verrücktheit. 분들은 이해해 주실 줄 압니다. Ich glaube, die Koreaner haben es verstanden. 사람이 그게 정해져 있다는 겁니다. 그 양이요. Also die Menge ist schon bestimmt. 그게 착하다고 해서 지금 착하다고 해서 착한 게 아니에요. Weil man sagt, dass diese Person jetzt nett ist es nicht, dass diese Person für immer nett ist. 일평생에 그 사람이 지랄을 하는 양이 정해져 있다고 들었습니다. Also ich habe gehört, dass die Menge bestimmt ist, wie verrückt die Menschen sein werden. 지금까지 나는 괜찮았다고 여러분 그 괜찮은 사람 절대 아닙니다. Also nur weil man denkt, bisher war man gut, bedeutet es nicht, dass man weiterhin gut sein wird. 언젠가는 하게 돼 있어요. Denn irgendwann wird es geschehen. 여러분 이 망령된 행실은 유전된다는 겁니다. Also das wird vererbt. 자, 여러분 로마서 한번 보겠습니다. In Römer 로마서 8장입니다. Römer Kapitel 8. 19절. Vers 19. 피조물에 고대하는 바는 하나님의 아들들에 나타나는 것이니 Denn das ängstliche Harren der Kreatur wartet darauf, dass die Kinder Gottes offenbar werden. 피조물이 허무한데 굴복하는 것은 자기 뜻이 아니요 오직 굴복케 하시는 이로 말미암음이라. Die Schöpfung ist ja unterworfen der Vergänglichkeit ohne ihren Willen, sondern durch den, der sie unterworfen hat, doch auf Hoffnung. 그 바라는 것은 피조물도 썩어짐의 종로로 탄 데서 해방되어 하나님의 자녀들의 영광의 자유에 이르는 것이라. Denn auch die Schöpfung wird frei werden von der Knechtschaft der Vergänglichkeit zu der herrlichen Freiheit der Kinder Gottes. 피조물이 다 이제까지 함께 탄식하며 함께 고통하는 것을 우리가 아나니. Denn wir wissen, dass die ganze Schöpfung bis zu diesem Augenblick seufzt in Wehen liegt. 여러분 피조물은 만들어진 물건들이죠. Also Schöpfung ist etwas, was erschaffen wurde. 예, 하나님은 조물주고요. Also den Knecht Gottes. 예, 피조물은 우리 인간들입니다. Und wir sind die Schöpfung. 여러분 여기에 피조물이 탄식하고 고통한다는 겁니다. Hier steht geschrieben, dass die Schöpfung in Wehen liegen 왜 wird. 탄식하고 고통하느냐 하면 Und wieso werden sie in Wehen liegen? 20절에 보면 피조물이 허무한데 굴복한다. In Vers 20 steht geschrieben, ohne ihre Willen, sondern durch den sie unterworfen haben. 예, 허무한 것들 앞에 굴복하면서 사는 거예요. Also sie werden nicht durch ihren Willen so leben. 예, 21절에도 Im Vers 21. 피조물도 썩어짐의 종로로 탄 데서 해방되어 그러죠. Denn auch die Schöpfung wird frei werden von der Knechtschaft der Vergänglichkeit. 예, 썩어질 것들에게 종노릇을 한다는 겁니다. Also sie werden zur Knechtschaft. 그러니까 여러분 생각해 보면 이거 진짜 아무것도 아닌 거 알고 있는데 Also wenn wir darüber denken, wissen wir, dass das gar nichts ist. 아 내가 이렇게 살면 안 돼. Ich darf nicht so leben. 여러분 그거 뻔히 알고 있잖아요. Und wir wissen das ganz genau. 우리 교회도 유학생들이 있는데 Und hier in unserer Gemeinde gibt es viele Studenten. 독일에서 유학하는 게 쉽습니까? Und ist es einfach, in Deutschland zu leben? 무슨 돈으로 유학합니까? Mit welchem Geld studieren sie in 예, Deutschland? 한국에서 부모님들이 직장 다니면서 예, 고생해서 벌은 돈을 보내줘서 여기서 공부하잖아요. Ihre Eltern aus Korea, sie arbeiten dort und verdienen Geld und schicken das Geld zu ihnen. Und damit sie hier leben können. 예, 여기 다 그래요. Und so ist das. 부자들 아무도 없어요. Es gibt keinen, der reich ist. 혹시 뭐 부모님이 빌 게이츠 같이 부자 있습니까? Gibt es jemanden, der einen reichen Elternteil hat wie Bill Gates? 다 부모님들이 어렵게 벌어가지고 돈을 붙여줘서 여기서 학원도 다니고 뭐 학교도 다니고 공부합니다. Also die Eltern arbeiten schwer und leisten harte Arbeit und bekommen das Geld und geben es ihnen. 그거 생각하면 열심히 공부해야 돼요, 안 해야 돼요? Und wenn man darüber nachdenkt, muss man dann fleißig lernen oder nicht? 야, 그것만 생각하면 야, 내가 진짜 열심히 공부해야지 이 마음이 들어요. Und wenn man darüber nachdenkt, dann denkt man sich, ich muss fleißig arbeiten. 근데 여러분 그게 안 되는 거예요. Aber das funktioniert nicht. 야, 각오는 생각은 뻔한데. Also in Gedanken wissen wir es ganz genau. 야, 부모님이 이렇게 나를 위해서 희생하시는데. Im Kopf wissen wir, dass unsere Eltern so hart Arbeit leisten. 야, 내가 진짜 일찍 일어나서 공부 열심히 해야 되겠다. Ich sollte früh aufstehen und fleißig lernen.
다 그렇게 생각해요. Und alle denken so. 근데 실제로 그렇게 사는 사람들은 거의 없어요. Aber es gibt fast niemanden, der so arbeitet. 예, 피조물이 허무한데 굴복하고 사는 거예요. Also wir leben in der Vergänglichkeit. 그러니까 그렇다고 뭐 크고 대단한 것들 앞에 굴복하는 게 아니고요. Also nicht vor große Sachen. 아무것도 아닌 것 앞에 굴복하면서 종로로 타면서 살아가는 거예요. Vor Sachen, die eigentlich nichts sind, werden wir Knechtschaft. 그러니까 생각해 보면 야 진짜 이거 아무것도 아닌데 싶은데 Und eigentlich ist das vor uns gar nicht. 야 이게 내 인생에 뭐가 중요해? 이거 안 중요한 Wir denken 것들이야. uns, das ist gar nichts. Das ist nicht wichtig in unserem Leben. 근데 문제는 거기에 종로로 타고 산다는 겁니다. Aber das Problem ist, wir sind die Knechten von diesen Sachen. 베드로가 예수님을 3번 부인했습니다. Und Petrus hat 3-mal Jesus verleugnet. 근데 뭐 베드로가 뭐 대제사장이나 뭐 장군들이나 대단한 사람들 앞에서 부인한 게 아니었어요. Aber Petrus, er hat Jesus nicht vor hohen Priestern oder vor sehr hohen Leuten ihn verleugnet. 예, 하나님의 아들을 부인할 때 누구 앞에서 했냐면 계집종 앞에서 부인한 겁니다. Und er hat nur von den Frauen ihn verleugnet. 계집종이니까 베드로보다 키도 작아요. Und das sind ja einfach nur Frauen und deswegen sind sie auch kleiner als er. 베드로보다 힘도 약해요. Und sie sind auch viel schwächer. 종이니까 신분도 더 낮은 거죠. Und sie haben auch eine sehr niedrige Position. 베드로는 종은 아니잖아요. Denn Petrus, er ist ja der Jünger. 근데 그 계집종 앞에서 예수님을 부인하고 3번이나 저주하고 부인한 거예요. Aber vor solchen Menschen hat er Jesus 3-mal verleugnet. 이런 자신을 보니까 이게 용서가 안 된단 말입니다. Und als er sich selbst sah, konnte er sich nicht vergeben. 그러니까 여러분 이 망령된 행실은 유전이 된다는 거예요. Also diese Verdammnis wird vererbt. 여러분 그 유전된 습성이 우리 안에 들어있다는 겁니다. Und wir haben diese Sachen in uns. 그러니까 노력해서 실수가 아니고요. Und nicht durch unsere eigenen Taten. 예, 여러분 죄는 그래서 반복하게 됩니다. Also wir wiederholen die Sünde. 절대 한 번으로 끝나지 않습니다. Die Sünde endet niemals nur einmal. 여러분 어떤 죄를 한 번 범했으면 Wenn man nur einmal sündigen würde, 그 다음에 또 범하게 됩니다. dann sündigt man weiterhin. 또 범하게 되고 또 범하게 됩니다. Und dann nochmal und wieder. 반복하게 되고 Also es wiederholt sich die ganze 그래서 여러분 Zeit. 죄라는 것은 반드시 반복하게 되고요. Also die Sünde ist etwas, was sich die ganze Zeit wiederholt. 예, 그 반복을 계속 하다 보면 그게 사람에게 습관이 된다는 거예요. Und wenn man es so und so weitermacht, dann wird es dran gewöhnt. 왜냐하면 반복을 하다 보니까 Und weil wenn es sich wieder die ganze Zeit wiederholt, 사람의 정신이 무너지는 거예요. dann wird der Verstand von den Menschen kaputt gehen. 왜냐하면 나는 다시는 하지 말아야지 이렇게 각오하잖아요. Weil man nimmt sich vor, dass ich es nie wieder so machen werde. 야 진짜 내가 학교 안 가고 PC방 가는 거 이거 말도 안 돼. Ja, dass ich die ganze Zeit Computerspiele machen, anstatt zur Schule zu gehen. Das geht nicht. 여러분 학생들 중에 그런 거 각오하는 사람 진짜 Also 많거든요. es gibt viele Schüler, die so denken. 야 내가 공부해야지 왜 PC방에 가. Ich sollte lernen, wieso spiele ich Computerspiele. 근데 여러분 그렇게 각오하고 다짐했는데 그게 무너집니까? 안 무너집니까? Aber man nimmt sich so alles vor, aber am Ende wird dann was passieren? 그게 계속 무너지는 거예요. Es zerfällt. 이런 게 한 3번, 4번, 5번 무너지면 Und wenn das so 2, 3, 4, 5-mal zerfällt, 사람들은 자동적으로 무슨 생각을 가지냐면 나는 안 돼 하는 이런 생각을 가집니다. dann denken die Menschen automatisch, bei mir geht es nicht. 그러니까 이게 많이 무너진 사람일수록 나는 안 된다는 생각이 꽉 사로잡혀요. Und je mehr man es versucht, desto mehr denkt man sich, ach, bei mir geht es nicht. 그러니까 마음이 팍 무너져 버리니까. Also das Herz zerfällt dann. 그때부터 아유 나는 안 되니까 그냥 내 자신을 방탕히 그냥 내버려 두는 거예요. Und weil man sich denkt, dass es bei ihm nicht geht, dann lässt man einfach alles los. 에이 모르겠다 될 대로 되라 그러면서 그냥 내버려 두는 거예요. Ach, jetzt ist mir alles egal und dann lässt man alles los. 그러니까 게임에 빠진 사람들이 기뻐서 게임하는 게 아니에요. Also die Menschen, die Spiele spielen, sie machen es nicht, weil sie glücklich darüber sind. 예, 게임은 하고 있지만 마음 안에는 막 수많은 갈등이 일어나는 Also 거예요. obwohl sie diese Spiele spielen, haben sie unzählig viele Gedanken in unseren Herzen. 제가 유튜브에서 한번 이제 동물의 왕국을 봤는데 Und
Und auf YouTube habe ich einmal so Tiervideos 저는 gesehen. 틈날 때 유튜브에서 이제 그런 걸 한 번씩 봐요. Und ich schaue mir auf YouTube solche Videos von Tieren an. 얼룩말들이 이제 연못에 물을 먹으러 왔어요. Also es gibt sehr viele Zebras, die zum Fluss gegangen sind, um zu trinken. 네, 많은 얼룩말들이 이제 물을 마시고 있는데 Also sehr viele Zebras, die trinken aus dem Wasser. 갑자기 한 마리가 물 속으로 계속 들어가는 거예요. Und ein Zebra geht tiefer in das Wasser rein. 다른 얼룩말들은 다 밖으로 나왔는데 Und alle anderen Zebras, die sind wieder rausgegangen. 한 마리만 안으로 확 계속 들어가는 거예요. Aber ein Zebra, er geht tiefer in das Wasser rein. 그래서 안에서 이제 가슴까지 물이 잡히는 깊숙 목만 이제 나온 곳까지 들어갔어요. Und nur sein Hals war noch außerhalb des Wassers. 들어가가지고 꼼짝도 안 하고 서 있는 겁니다. Und er war im Wasser und hat sich gar nicht bewegt. 저도 처음에 왜 저래 있는지 몰랐죠. Und als ich das zum ersten Mal geschaut habe, konnte ich es nicht verstehen. 나중에 보니까 악어가 그 다리를 물고 있는 겁니다. Aber später habe ich gewusst, dass ein Krokodil ihn am Bein gefesselt 악어는 hat. 이빨이 너무너무 강해요. Also ein Krokodil, er hat sehr starke Zähne. 그래가지고 짐승들을 한번 팍 물잖아요. Und wenn er einmal ein Tier beißt, 그 다음에 보면 악어는 이 몸을 돌려버려요. 한 바퀴. dann dreht er sich einmal, der Krokodil. 그 막 다리 같은 거 물고 돌아버리면 다리가 그냥 끊어져 버리고 부러져 버려요. Also wenn er das Bein beißt und sich einmal dreht, dann trennt sich das Bein von dem Körper 물 des 속에서는 Tieres. 악어를 당할 짐승이 없어요. Und alle werden dann von solchen Sachen, alle Tiere werden dann von ihm gefangen. 얼룩말이 가만히 있는 게 아니었어요. Also es war nicht so, dass das Zebra ganz still stand. 예, 물 위로 드러난 모습을 보면 가만히 있는데 Also außerhalb des Wassers sah es so aus, als würde er so still stehen. 지금 물 속에서는 엄청난 싸움이 벌어지고 있는 겁니다. Aber unter dem Wasser ist gerade ein Krieg. 예, 끌어가려고 하는 이 악어의 힘, Also die Kraft von dem Krokodil, der ihn mehr ins Wasser ziehen wird. 안 끌려가려고 하는 이 얼룩말의 힘. Und die Kraft des Zebras, die nicht von ihm geleitet werden will. 예, 뻔히 보이죠. 앞에 가족들이 있는데, Also man kann es ja sehen, die Familie steht ja vor 친구들이 ihm. Die 있는데 Freunde stehen vor ihm. 밖으로 나가고 싶죠. Und er möchte rausgehen. 근데 못 나가는 겁니다. Aber er kann es nicht. 왜냐하면 끌어당기는 악어의 힘이 더 강하니까요. Weil die Kraft des Krokodils, der ihn zieht, ist viel stärker. 여러분, 죄는요 반복하게 되어 있고요. Und es ist schon so vorausgesehen, dass die Sünde sich immer wiederholen wird. 반복하다 보면 이게 습관이 되고요. Und dann wird es dann eine Gewohnheit werden. 그러니까 습관이 되니까 사람의 정신이 수없이 무너진단 말입니다. Und wenn man sich daran gewöhnt, dann wird der Verstand von den Menschen kaputt gehen. 무너질 때마다 나는 안 된다는 생각이 확 잡혀버리는 Der 거예요. Verstand zerfällt da und dann denkt man sich, ach, bei mir geht es nicht. 그래, 역시 나는 안 돼. Ja, es war so, dass es bei mir schon nicht ging. 그러면서 그때부터 자기를 포기하는 거죠. Und von dem Moment an gibt man alles auf. 그냥 막 자신을 내버려 둔단 말입니다. Also man lässt alles los. 예, 그런 걸 가지고 중독이라고 해요. Und das nennen wir Abhängigkeit. 여러분, 중독은 몸이 중독되는 게 아니에요. Also nicht der Körper selbst wird von etwas abhängig. 예, 몸이 중독되기 전에 정신이 먼저 중독이 됩니다. Also bevor der Körper von etwas abhängig wird, wird der Verstand davon abhängig. 예, 마음이 허무한 것에 여러 번 굴복하다 보면 Also wenn das Herz von den Sachen geleitet wird, mehrmals. 예, 베드로처럼 옛날에 버렸던 업으로 다시 돌아가는 겁니다. Wie Petrus, er wird dann wieder zum Fischer zurückkehren. 내가 무슨 예수님의 제자야. Wie soll ich ein Jünger Jesu sein? 나는 내가 무슨 사람을 낚는 어부야. Wie soll ich Menschenfischer werden? 나는 그냥 옛처럼 물고기나 낚아야 돼. Ich sollte wie früher einfach nur Fische fangen. 자, 베드로는 그래 이제 돌아갔는데요. Und so hat sich das Petrus gedacht und ist zurückgegangen. 자, 여러분 16장 다시 마태복음 16장. Und zurückgekehrt in Matthäus Kapitel 16. 16장 Kapitel 16, 18절입니다. Vers 18. 또 내가 네게 이르노니 너는 베드로라. 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. Und ich sage dir auch, du bist Petrus, auf diesen Felsen will ich meine Gemeinde bauen und die Pforten der Hölle sollen sie nicht überwältigen. 원래 베드로의 이름은 시몬입니다. 시몬. Also der eigentliche Name von Petrus ist Simon. 시몬은 들었다 이런 뜻이에요. Also Simon bedeutet gehört.
히브리 이스라엘 이름이죠. Also das ist ein hebräischer Name. 근데 여기에 이제 예수님이 베드로라 그랬는데요. Aber hier sagt Jesus zu ihm Petrus. 예, 이 베드로는 그 당시 예수님은 아람어를 많이 쓰셨어요. Also in der Zeit hat der Jesus sehr viel Arabisch gesprochen. 예, 히브리 말도 쓰셨지만 Er hat zwar auch Hebräisch benutzt, 예, 아람어를 쓰셨어요. also er hat Aramisch gesprochen. 예. 그 당시 아람어가 이제 공용어였거든요. Also das war die Zentralsprache. 예, 다른 성경에 보면 베드로라는 게 게바라고 나옵니다. Und Petrus, in den anderen Versen steht Petrus als 게바. Entwicklung. 예. 게바가 뭐냐면 반석이란 뜻이에요. Also es bedeutet etwas anderes. 게바라는 뜻이 반석, 돌. Ah, 큰 ein 돌. Felsen, ein Felsen. 예. 근데 이 아람어로는 게바인데요. Aber auf Aramisch bedeutet es etwas anderes. 예, 그리스 말로, 헬라 말로 이걸 페트라라고 해요. 페트라. Also auf Griechisch sagt man's Petra. 예, 이 페트라가 라틴어로 옮겨지면서 페트루스라 그래요. 페트루스. Und Petra wurde dann auf Lateinisch übersetzt und es wurde dann zu Petrus. 영어로는 피터 그러죠. 피터. Und auf Englisch sagt man ja Peter. 예, 독일어는 여러분 알죠? Und auf Deutsch wissen Sie es 예, ja. 독일어로는 페타 그러죠. 페타. Auf Deutsch sagen wir ja Peter. 예, 스페인어로는 페드로 그래요. 페드로. Auf Spanisch sagen wir Pedro. 예, 그리고 이태리 말로는 피에로 그래요. 피에로. Und auf Italienisch sagen wir Piero. 러시아 말로는 표트르라 그러고요. Auf Russisch sagen wir Piotr. 표트르. Piotr. 예. 뭐 전 세계 유명한 이름이죠, 베드로가. Also das ist weltweit ganz berühmt, der Name. 예, 뜻은 반석이라는 뜻입니다. Also der Name bedeutet Felsen. 여러분 여기에 예수님이 베드로에게 너는 반석이다. Hier sagt Jesus zu Petrus, du bist ein Felsen. 여러분 반석이라는 것은 쉽게 흔들리거나 요동하지 않는 걸 말하는 거죠. Also Felsen ist etwas, was sich nicht leicht bewegen lässt. 그렇죠. Nicht wahr? 예. 예, 반석은 한번 딱 자리 잡으면 더 이상 움직이지 않는 걸 반석이라고 합니다. Also wenn ein Felsen sich einen Platz einnimmt, dann kann man es sehr schwer nur bewegen. 예수님은 시몬에게 베드로라고 이름을 지어주신 거예요. Also Jesus sagte dem Petrus Simon, nannte ihn Simon. 그리고 내가 이 반석 위에 내 교회를 세우겠다. Und dann sagte er, ich will auf den Felsen eine Gemeinde aufstellen. 그리고 음부의 권세가 이기지 못한다. Und die Pforten der Hölle sollen sie nicht überwältigen. 그리고 또 내가 천국 열쇠를 주겠다. Und ich gebe dir einen Schlüssel für den Himmelreich. 여러분 베드로는 반석하고 어울리지 않는 사람입니다. Also Petrus ist jemand, der nicht für einen Felsen gedacht ist. 예, 계집종 앞에서 예수님을 3번이나 부인하는데. Weil er hat ja vor den Menschen Jesus 3-mal verleugnet. 그리고 그 뒤에 찾아오는 마음의 정죄를 이기지 못해가지고. Und dann konnte er die Verdammnisse, die danach gekommen sind, nicht übersiegen. 아, 나는 자격이 없어. Und dann dachte er sich, ach, ich habe kein Recht dazu. 예, 옛날에는 배와 그물을 버리고 예수님을 쫓았는데. Ja, früher habe ich mein Netz und mein Boot hinter mich gelassen und bin dem Jesus gefolgt. 이제는 예수님을 버리고 옛날의 삶으로 돌아가는 겁니다. Aber jetzt verwirft er den Jesus und kehrt zu seinem alten Leben zurück. 예, 여러분 베드로하고 반석하고는 어울리지 않아요. Also Felsen und Petrus, die zwei Sachen passen nicht zusammen. 근데 왜 예수님이 베드로라고 반석이라고 이름을 주신 줄 압니까? Aber wissen Sie, warum Jesus ihm den Namen Petrus und den Felsen gegeben hat? 이렇게 연약한 인간인데, Also er ist solch ein schwacher Mensch. 실수하고 못 벗어나는 인간인데, Er ist ein Mensch, der von seinen Fehlern nicht rauskommen kann. 왜 예수님이 반석이라고 하셨냐면요. Aber wieso nannte Jesus ihn Felsen? 베드로는 이 일 후에 엄청난 고통을 겪습니다. Und zwar nach der Sache leidet der Petrus sehr. 도대체 어떻게 여기서 벗어날 수 있습니까? Und wie soll er aus dieser Sache rauskommen? 예, 한국말로 한국 속담에 엎질은 물이다 이런 말이 있어요. Und in dem koreanischen Sprichwort gibt es ein Sprichwort genannt, wenn man es schüttet, ist das Wasser. 여러분 물을 엎질렀습니다. Also man schüttet das Wasser. 다시 주워 담을 수 있습니까? Wenn man das Wasser verschüttet, können Sie das wieder herkriegen? 예, 이제는 아무리 뉘우치고 후회한들
주워 담을 수 없다는 Also man 겁니다. kann das Wasser, was verschüttet wurde, nicht einsammeln. 예, 베드로도 그렇습니다. Und genauso war auch Petrus. 후회도 하고 Er hat es bereut 뉘우치기도 하고 und er hat sich auch selbst verdammt. 막 모든 걸 해봤지만 그 마음의 정죄에서 못 벗어나는 Und 겁니다. er hat vieles versucht, aber er konnte aus diesen Gewissen, aus diesen Verdammnissen nicht rauskommen. 근데 이 시간이 베드로에게 정말 필요한 시간이었다는 Aber 겁니다. diese Zeit war eine Zeit, dass Petrus sehr gut gebraucht hatte. 왜냐면 예수님은 베드로에게 이 시간을 통해서 가르쳐 주고 싶은 게 있으셨어요. Denn durch diese Zeit wollte Jesus ihm etwas beibringen. 여러분 잠언에 한번 보겠습니다. In Sprüche, 잠언 Sprüche, (24장입니다) Sprüche Kapitel 24. 24장 16절 24, 16. 대저 의인은 7번 넘어질지라도 다시 일어나려니와 악인은 재앙으로 인하여 엎드러지느니라. Denn ein Gerechter fällt 7-mal und steht wieder auf, aber die Frevler versinken im Unglück. 여러분 물에 빠졌다고 죽는 게 아니고요. Aber nicht, weil man ins Wasser gefallen ist, 예, stirbt man, 거기서 못 나오면 죽는 거죠. sondern wenn man nicht daraus rauskommen kann, dann stirbt man. 여러분 의인은 넘어지지 않는 사람이 아니라는 것입니다. Und ein Gerechter ist nicht jemand, der nicht fällt, 의인은 7번 넘어진다는 겁니다. sondern ein Gerechter, er fällt 7-mal. 예, 넘어지고 또 넘어지고 또 넘어지고 반복한다는 것입니다. Er fällt und dann wieder und es wiederholt sich die ganze Zeit. 예, 의인은 죄를 안 짓고 실수를 안 하는 게 아니라는 거예요. Also ein Gerechter ist nicht jemand, der keine Fehler macht. 한두 번 넘어지면 이제 넘어지지 말아야지 사람들은 그래 이야기합니다. Also die Menschen denken, wenn man einmal gefallen ist, dann soll man nicht mehr fallen. 근데 의인들도 7번 넘어진다는 겁니다. Aber ein Gerechter, er fällt 7-mal. 예, 7번이 아니라 더 많이 넘어지는 거죠. Und nicht nur 7-mal, sondern viel mehr. 근데 왜 의인입니까? Aber wieso ist er trotzdem ein Gerechter? 예, 다시 일어난다는 겁니다. Weil er steht wieder auf. 예, 일어나는 방법을 안다는 거죠. Er weiß, wie man aufsteht. 예, 넘어졌을 때 어떻게 일어나는지 그 방법을 배운 사람들입니다. Er hat gelernt, wie man aufsteht, wenn man gefallen ist. 예, 악인은 재앙으로 인하여 엎드러지느니라. Aber die Frevler versinken im Unglück. 예, 악인은 넘어졌는데 못 일어나는 겁니다. Also ein Frevler, wenn er fällt, kann er nicht wieder aufstehen. 근데 의인들은 넘어져도 다시 일어나는 사람들이라. Aber die Gerechten sind Personen, die wieder aufstehen, wenn sie gefallen sind. 여러분, 내가 죄를 안 짓는 사람이 되려고 하지 마십시오. Und wir müssen nicht versuchen, nicht zu sündigen. 내가 실수 안 하고 바르게 사는 사람이 되려고 하지 마세요. Wir müssen uns nicht bemühen, ein aufrechtes Leben zu führen. 그런 사람이 되려고 하면 할수록 여러분들은 실망하고 낙심할 수밖에 없습니다. Denn je mehr wir es versuchen, desto mehr scheitern wir daran. 여러분, 의인도 넘어집니다. Denn ein Gerechter, er fällt auch. 뭘 배우면 되느냐 하면 Aber was muss man lernen? 내가 넘어졌을 때 Wenn ich gefallen bin, 어떻게 일어나는지를 배우면 된다는 거죠. muss man lernen, wie man wieder aufsteht. 그러면 내가 아무리 많이 넘어져도 Denn dann, von dem Moment an, egal wie oft ich runterfalle, 예, 다시 일어나게 된다는 겁니다. kann man wieder aufstehen. 여러분, 일어나면 돼요. Und sie müssen einfach nur aufstehen. 예, 물에 빠져 있으면 죽지만은 Also wenn man im Wasser sich ertränkt, dann stirbt man. 예, 거기서 빠져나오면 산다는 겁니다. Aber wenn man aus dem Wasser wieder rauskommt, dann kann man wieder leben. 여러분, 우리는 죄를 짓습니다. Und wir sündigen. 실수도 하고 잘못도 합니다. Wir begehen Fehler. 여러분, 이런 것에 매이는 사람들이 있습니다. Aber es gibt Menschen, die davon gefesselt werden. 여러분, 이런 것에 매이는 사람들은 못 일어납니다. Und die Menschen, die davon gefesselt werden, können nicht wieder aufstehen. 아, 내가 왜 그랬을까? Ah, wieso habe ich das gemacht? 아, 내가 그러지 말았으면 좋았을 Es 것을. wäre doch besser, wenn ich das nicht getan hätte. 여러분, 이렇게 계속 후회하고 뉘우치고 있는 사람들이 있어요. Und so bereuen sie das die ganze Zeit nur. 예, 여러분이 후회하고 뉘우치기도 해야 됩니다. Ja, sie müssen es erkennen und es bereuen. 예,
하지만 중요한 것은 Aber das Wichtige ist, 후회하고 뉘우친다고 해서 벗어나지는 못한다는 거죠. nur weil man es bereut und nur weil man es bekennt, kann man nicht wieder, 그게 여러분들을 일어서게는 못 해준다는 man kann 것입니다. nicht wieder da rauskommen. Das bringt nicht dazu, dass sie wieder aufstehen können. 베드로가 얼마나 괴로워했습니까? Also wie sehr hat Petrus gelitten. 하지만 그 마음은 점점 더 깊은 어두움 속으로 끌려가요. Und sein Herz wurde weiter in das Finstere und die Dunkelheit weitergeführt. 벗어나지를 못한다는 Er 것입니다. konnte nicht daraus rauskommen. 근데 여러분 베드로가 어떻게 벗어났냐 하면요. Aber wie konnte Petrus daraus rauskommen? 예, 마태복음 26장입니다. In Matthäus Kapitel 26, 마태복음 26장 Matthäus Kapitel 26, 26절 Vers 26. 27절 보겠습니다. In Vers 27. 또 잔을 가지사 살해하시고 저희에게 주시며 가라사대 너희가 다 이것을 마시라. Er nahm den Kelch und dankte, gab ihnen den und sprach, trinket alle daraus. 이것은 죄 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피니라. Das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. 예, 예수님이 잡히기 전에 제자들과 이제 마지막 만찬인데요. Also bevor Jesus gefangen wurde, war es das letzte Abendmahl mit den Jüngern. 이때 제자들에게 예수님이 떡을 떼어 주셨고 Und er hat ihnen dann Brot gegeben 먹어라 이건 내 몸이다. und sagte, esse, das ist mein Leib. 그 다음에 예수님 포도주를 주시면서 Und dann gab er Wein 너희가 다 이것을 마셔라. und sagte, trinkt alle daraus. 내 피다. Das ist mein Blut. 예, 여러분 우리가 한 달에 한 번씩 성찬식을 합니다. Und einmal im Monat haben wir das Abendmahl. 예, 그때 떡을 먹고 포도주를 마십니다. Und dann trinken wir den Wein und essen auch das Brot. 여러분 떡은 곡식이 가루가 되어야 됩니다. Und das Brot, man muss erst die Weizen mehlen. 예, 곡식이 다 익었으면 껍질을 벗깁니다. Also wenn die Weizen reif sind, dann schält man sie auf. 그 가루를 그 곡식을 박살이 내서 가루로 만듭니다. Und diese Weizenkörner muss man dann mehlen, damit sie so verfeinert werden. 예, 그 가루를 가지고 만든 게 떡입니다. Und dann macht man aus diesem Mehl Brot. 예, 우리 죄를 위하여 고난 당하시는 예수님의 몸을 말합니다. Also das ist der Leib Jesu Christi, der für uns gelitten hat. 예, 그렇게 예수님의 몸이 가루가 되었다는 거죠. Also das bedeutet, dass auch sein Körper so wie Mehl wurde. 그다음에 포도가 포도주가 되려면 Und wenn man Wein herstellen möchte, 예, 이게 익혀져야 된다는 거죠. muss man ja die Trauben zerquetschen. 예, 포도가 박살이 나고 으깨어지면서 그 안에서 즙이 나오는 겁니다. Man muss die Trauben zerquetschen, damit der Wein daraus rauskommt, der Traubensaft. 여러분, 이건 예수님의 피를 말합니다. Und das ist das Blut Jesu. 여러분, 왜 예수님이 피를 흘리셨습니까? Warum hat Jesus Blut vergossen? 여기 예수님이 제자들에게 이야기합니다. Hier erklärt Jesus den Jüngern, 너희가 다 이것을 마셔라. trinkt alle daraus. 이것은 죄 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피입니다. Das ist mein Blut des Bundes, das vergossen wird für viele zur Vergebung der Sünden. 여러분, 예수님이 왜 십자가에서 피를 흘리셨습니까? Also warum hat Jesus am Kreuz Blut vergossen? 예, 우리의 죄를 사해 주시려고요. Ja, um unsere Sünden zu vergeben. 우리 마음을 정죄하고 고통하고 있는 그 죄를 예수님이 해결해 주시려고. Unser Herz, das voller Verdammnis und Sünde ist, wollte er vergeben. 여러분, 죄에서 벗어나는 길은 하나밖에 없습니다. Und es gibt nur einen einzigen Weg, wie wir von der Sünde rauskommen können. 얼마 전에 인도에서 지금 코로나가 막 엄청나게 지금 발생을 하고 있잖아요. Und in Indien ist das Corona wirklich gerade sehr schlimm. 이유가 뭐냐 하면 Und der Grund dafür ist, 코로나가 인도가 엄청 좋아졌어요. 얼마 전까지. also bis vor kurzem war das wirklich sehr gut noch in 그래가지고 Indien. 온 국민이 다 안심을 했어요. Und das ganze Volk hat sich dann erleichtert. 그래갖고 이제 좀 더 이제 여유가 생긴 거죠. Und danach war es ja ein bisschen noch freier. 인도에 큰 축제가 있는데 Und dann gab es einen großen Fest in Indien. 인도는 이제 힌두교를 믿잖아요. Und die Inden sind ja 힌두교. Hindus. 예, 힌두니즘. Hinduism. 예. 힌두교를 믿는데 이 힌두교
가장 큰 행사가 있어요. Also es gab ein sehr großes Fest, das größte Fest. 그 겐지즈 강이 있는데 Und es gibt einen Fluss 거기 강에 가서 목욕을 하는 겁니다. und dort baden sie sich 그리고 그 물을 마시는 거예요. und dann trinken sie aus diesem Wasser. 그러면 내 죄가 씻어진다고 사람들이 생각을 해요. Und dann denken die Menschen, dass ihre Sünden vergeben werden. 그래 그 강에 그 절기날에 수백만 명이 몰린 거예요. Und an dem Fest sind sehr viele, Tausende von Menschen dorthin gegangen. 수많은 인도 사람들이 몰려와가지고 그 강에서 같이 목욕을 하고 마시고 그런 거예요. Also unzählig viele Menschen sind dann in den Fluss reingegangen, haben sich gebadet und haben das Wasser, womit sie sich gebadet haben, getrunken. 여러분도 뉴스에서 보셨죠? Haben Sie das vielleicht auch in den Nachrichten gesehen? 그러면서 완전 코로나가 쫙 퍼져버려가지고 Und so hat sich das Coronavirus ganz verbreitet. 사람들이 그냥 화장터가 없어가지고 길에서 나무 얹어놓고 그 위에 사람을 태우고 그래고 있어요. Und weil es jetzt keinen Platz mehr gibt, sind sie einfach auf der Straße und liegen einfach auf solche Holzbrettern. 왜 겐지정강에 들어가서 목욕하냐 하면 Und wieso sind sie in diesen Fluss reingegangen und haben sich dort gebadet? 죄를 씻고 싶은 겁니다. Weil sie ihre Sünden reinwaschen wollten. 여러분 이건 모든 인간이 원하는 게 바로 이겁니다. Und das ist, was alle Menschen wollen. 죄가 마음 안에서 그 사람의 마음을 괴롭힌단 말입니다. Also die Sünde, es lässt die Menschen quälen. 내가 실수하고 잘못한 것들이 내 마음을 괴롭히는 거예요. Also die Fehler, die ich gemacht habe, das lässt mich leiden. 벗어나고 싶은데 Und sie möchten daraus rauskommen. 어떻게 벗어나는지를 모르니까. Aber sie wissen nicht wie. 예, 불교에서는 착한 일을 많이 하면 벗어난다고 합니다. Und in ihrer Religion sagt man muss sehr viel Gutes tun, um daraus rauszukommen können. 예, 또 어떤 데서는 기도하면 죄가 씻어진다고. Und bei den anderen sagt man muss beten. 또 어떤 데는 내 죄를 고백하면 씻어진다고. Bei dem anderen sagt man muss es erkennen und es sagen. 여러분, 우리 죄를 씻는 길은 하나밖에 없습니다. Aber es gibt nur einen einzigen Weg. 죄는 반드시 그 죄에 대한 벌을 받아야 됩니다. Wir müssen die Strafe für die Sünde bekommen. 예, 벌을 받아야 죄가 해결이 됩니다. Und wenn man bestraft wird für seine Sünden, dann werden sie reingewaschen. 여러분이 도로교통법을 어겼으면 Ja, wenn sie zum Beispiel eine Verkehrsregel verstoßen, 그럼 벌금을 내야 되죠. dann müssen sie ja auch Geld dafür zahlen. 그래야 그 죄가 끝이 나는 것처럼. Und so endet ja dann die Sünde. 여러분, 이게 바로 예수님의 십자가라는 것입니다. Und so genau ist es auch bei dem Kreuz. 예수님이 죄가 있어서 십자가에서 죽으신 게 아니고요. Jesus ist nicht am Kreuz gestorben, weil er Sünde hatte. 우리가 받아야 할 죄의 벌을 예수님이 대신 받으셨다는 겁니다. Er hat die Strafen, die eigentlich wir bekommen sollten, auf sich genommen. 우리가 피를 흘려야 되는데 Wir mussten eigentlich Blut vergießen. 예수님이 대신 피를 흘리셨다는 거예요. Aber er hat für uns sein Blut vergossen. 그리고 예수님은 제자들에게 이 잔을 주셨습니다. Und dann gab er den Jüngern einen Kelch 너희가 다 이것을 마셔라. und sagte, trinket daraus. 예, 예수님은 제자들이 다 죄를 범할 것을 알고 계셨습니다. Also Jesus wusste, dass all seine Jüngern Sünde begehen wird. 예, 제자들은 나는 절대 부인 안 합니다 말하고 있지만 Also die Jünger, sie selbst sagen, ich werde sie niemals verleugnen. 예수님은 제자들이 다 부인할 걸 알고 있었습니다. Aber Jesus wusste bereits, dass sie ihn verleugnen wird. 그래서 예수님 제자들에게 부인하지 말라고 얘기하신 게 아니고요. Also sagte Jesus nicht zu ihnen, verleugnet nicht, 이것을 마셔라는 겁니다. sondern trinket daraus. 여러분 우리가 죄를 지었을 때 Und wenn wir sündigen, 우리가 실수하고 잘못을 했을 때 wenn wir Fehler begehen und sündigen, 여러분 후회하고 뉘우치기도 하지만 dann erkennen wir diese und bereuen es. 여러분 이런 것들은 우리 마음을 죄에서 벗어나게는 못 해줍니다. Aber das lässt uns nicht von den Sünden befreien. 여러분 우리를 죄에서 벗어나게 해주는 것은 하나밖에 없습니다. Es gibt nur eine einzige Sache, die uns von den Sünden befreien kann. 바로 예수님의 피라는 것입니다. Und zwar das Blut Jesu. 그래서 예수님은 제자들에게 이 피를 마셔라. Und deswegen sagt der Jesus zu seinen Jüngern, trinket daraus. 네 죄를 씻기 위해서 흘린 내 피다. Das ist mein Blut für deine Sünden. 내가 네 대신에 피를 흘렸어. Ich habe für dich mein Blut vergossen. 내가 네가 받아야 할 죄의 벌을 내가 대신 다 받았어. Ich habe alle Strafen auf mich genommen. 예, 예수님은 제자들에게 베드로에게 마시라고 줬는데 Und Jesus gab dem Petrus es zu trinken. 베드로는
괴로워하고 있는 겁니다. Aber Petrus, er leidet. 여러분 한번 생각해 보십시오. Denken Sie einmal darüber nach. 예수님이 이 잔을 마시라 그랬는데 Also Jesus sagt und nimmt den Kelch und trinket daraus. 마신단 말입니다. Also einfach so trinken. 뭘 말합니까? Aber was? 이 피는 내 죄를 위해서 흘린 피야. Was ist das? Das ist das Blut, welches ich für dich vergossen habe. 나는 예수님을 부인했지만 Ich habe zwar Jesus verleugnet 나는 정말 허무한 것에 굴복했지만 und ich habe wirklich sehr miserable Sachen getan. 내가 실수하고 잘못을 했지만 Und ich habe Fehlern begangen und Sünde begangen. 그 모든 죄의 벌을 예수님이 대신 받았어. Aber all diese Strafen hat Jesus schon auf sich genommen. 예수님의 피는 내 죄를 위한 거야. Und das Blut Jesu war für mich gedacht. 그러면 나는 이제 뭡니까? Und was bin ich dann? 죄인입니까? 의인입니까? Bin ich ein Gerechter oder bin ich immer noch ein Sünder? 여러분 나는 더 이상 죄인이 아니다 이 말이에요. Ich bin kein Sünder mehr. 예수님이 내 죄의 모든 벌을 대신 받았기 때문에 Jesus hat schon alle Strafen, die ich bekommen sollte, auf sich genommen. 나는 죄인이 아니라 Also bin ich nicht länger ein Sünder, 의롭다. sondern gerecht. 그거란 말입니다. Und das ist die Bedeutung. 베드로가 왜 망설이고 있습니까? Wieso zweifelt Petrus? 베드로가 죄에서 벗어나는 것은 이 예수님의 피를 마시는 것밖에 없는데 Und Petrus kann aus seiner Sünde rauskommen, nur wenn er das Blut Jesu trinkt. 이걸 마신다는 것은 여러분 믿는다는 것입니다. Und wenn man daraus trinkt, bedeutet es, dass man daran glaubt. 예수님의 피가 바로 내 죄 때문이야. Ja, das Blut Jesu, er muss es nur wegen meiner Sünden vergießen. 사실 맞잖아요. Und das ist ja auch richtig. 예수님은 베드로의 이 죄를 위해서 피를 흘리셨습니다. Jesus hat sein Blut vergossen für die Sünden Petrus. 이 피를 받아들이면 되는데 Und er muss das Blut einfach nur annehmen. 여러분 그게 바로 예수님을 믿는 겁니다. Und das bedeutet dann, dass man an Jesus glaubt. 근데 왜 베드로가 망설이고 있습니까? Aber wieso zweifelt gerade Petrus? 야, 내가 어떻게 어렵다고 말해. Wie soll ich sagen, dass ich gerecht bin? 내가 조금 전까지 죄를 지었는데. Bis vor kurzem habe ich gesündigt. 조금 전까지 내가 예수님 3번이나 부인했는데. Bis vor kurzem habe ich Jesus 3-mal verleugnet. 이제 와서 내가 어렵다고 어떻게 말해? Aber wie soll ich jetzt kommen und sagen, dass ich gerecht bin? 베드로가 무슨 소리를 듣고 있습니까? Und auf welche Stimme hört gerade Petrus? 양심의 소리를 듣고 있는 겁니다. Auf sein eigenen Gewissen. 예수님의 피가 말하고 있는 그 소리를 듣는 게 아니라 Er hört nicht auf die Stimme von dem Blut Jesu, 자기 양심의 소리를 듣고 있다는 거죠. sondern er hört auf seine eigene Gewissensbisse. 여러분 결국 베드로는 죄에서 벗어났습니다. Und letztendlich konnte Petrus von seinen Sünden befreit werden. 다시 베드로전서 1장 돌아가겠습니다. Und in 1. Petrus, 베드로전서 1장 1. Petrus Kapitel 1, 18절 Vers 18. 너희가 알거니와 너희 조상의 유전한 망령된 행실에서 구속된 것은 은이나 금같이 없어질 것으로 한 것이 아니요. Denn ihr wisst, dass ihr nicht mit vergänglichem Silber oder Gold erlöst seid und eurem nichtigen Wandel nach der Väterweise. 19절 다 같이 읽겠습니다. Vers 19 werden wir zusammen lesen. 시작. Los. 오직 Sondern mit dem 흠없고 teuren 점없는 Blut 어린 양 Jesu 같은 Christi 그리스도의 als 보배로운 eines 피로 한 unschuldigen und 것입니다. unbefleckten Lammes. 여러분 우리가 죄에서 벗어난 것은 Also, dass wir aus der Sünde befreit wurden, 금이나 은같이 없어질 것으로 된 게 아니라는 거예요. sind nicht mit dem vergänglichen Silber oder Gold passiert, 오직 그랬습니다. sondern nur, 이것밖에 없다는 거예요. also es gibt nur diesen einen Weg, 그리스도의 보배로운 피다. durch das Blut Christi. 그래서 예수님의 피를 보혈이라고 합니다. Also nennen wir ja das Blut Jesu Christi. 예. 왜 예수님의 피가 보혈입니까? Also wieso ist das Blut Jesu Christi das ewige Leben? 보배로운 피라고 했는데 Also das die reine Sache. Er sagte, 보배로운 피. nach 귀중한, teurem Blut. 왜냐하면 Also weil 이 피, 예수님의 피만이 우리를 죄에서 벗겨주신다는 겁니다. nur das Blut Christi kann uns von den Sünden befreien. 여러분 2장 22절 보겠습니다. Kapitel 2, Vers 22. 저는 죄를 범치 아니하시고 입에 괴사도 없으시며 Er, der keine Sünde getan hatte und in dessen Mund sich keine Betrug fand,
예, 저는 예수님을 말합니다. Also er bedeutet Jesus, 욕을 받으시되 대신 욕하지 아니하시고 der als er geschämt wurde, die Schämung nicht erwiderte, 고난을 받으시되 위협하지 아니하시고 nicht drohte, als er litt, 오직 공의로 심판하시는 자에게 부탁하시며 es aber dem anheimstellte, der gerecht richtete, 친히 나무에 달려 그 몸으로 우리 죄를 담당하셨으니 der unsere Sünden selbst hinaufgetragen hat an seinem Leib auf das Holz. 이는 우리로 죄에 대하여 죽고 의에 대하여 살게 하려 하심이라. Und damit wir den Sünden abgestorben, der Gerechtigkeit leben. 제가 채찍에 맞음으로 너희는 나음을 얻었나니. Und durch seine Wunden seid ihr heil geworden. 베드로 어떻게 죄에서 벗어났냐? Also wie wurde Petrus von seinen Sünden erlöst? 예수님의 피를 받아들였다는 거죠. Er hat das Blut Jesu angenommen. 아, 내 죄를 위한 피였구나. Ach, das war das Blut für meine Sünden. 얼마 전에 제가 이제 조민정 자매 엄마하고 이야기를 했어요. Und vor kurzem habe ich mit der Mutter von Schwester Minjong Cho darüber geredet. 예, 민정 자매 엄마는 오랫동안 이제 불교를 믿으셨어요. Also die Mutter von der Schwester Minjong Cho glaubte etwas an 딸이 anderes. 엄마 예수님 믿으세요 하고 이야기했는데 잘 별로 와닿지를 않는 겁니다. Also die Tochter sagte ihrer Mutter, Mutter, glauben Sie an Jesus? 야, 그냥 니나 잘 믿어라. Dann sagte sie, nein, glaub du einfach nur an ihn. 얼마 전에 만나갖고 제가 이 복음을 전해드렸어요. Aber dann habe ich sie einmal getroffen und habe über das Evangelium geredet. 예수님이 민정이 엄마의 죄를 대신해서 피 흘리셨습니다. Und ich habe gesagt, ja, Jesus hat sein Blut für sie vergossen. 하나님 우리에게 주시는 선물입니다. Und das ist ein Geschenk Gottes. 이걸 받아들이는 게 예수님을 믿는 겁니다. Und wenn man das annimmt, dann bedeutet es, dass man an Jesus glaubt. 민정이 엄마가 아니 내 죄 때문에 예수님이 이래 벌을 받으시다니. Und die Mutter von der Minjong sagte dann, ach, für meine Sünden ist er gestorben. Er hat die Strafen bekommen. 너무 감사합니다. Das ist wirklich sehr dankbar. 이게 아니고 Nicht so etwas hat sie gesagt, 너무 미안합니다. sondern es tut mir so 내가 leid. 죄를 지었으면 내가 벌을 받아야 되는데. Weil wenn ich gesündigt habe, dann muss ich ja die Strafen 왜 bekommen. 예수님 벌을 Aber 받으셨습니까? wieso hat Jesus die Strafen auf sich genommen? 그냥 받아들이려니까 너무 미안한 거예요. Und es tat ihr sehr leid, dass er die Strafen auf sich genommen hat. 그래서 못 받아들이시겠다. Und deswegen sagte sie, deswegen kann ich es nicht annehmen. 그래서 제가 다시 이야기했어요. Und dann sagte ich es nochmals. 얼마 전에 민정이 엄마가 저희들 쓰라고 마스크를 많이 보내주셨어요. Und vor kurzem hat die Mutter von der Minjong uns Masken geschickt. 한국 마스크가 좋잖아요. Also die koreanischen Masken sind sehr gut. 마스크를 잔뜩 Und sie 보내주셨어요. hat sehr viele Masken uns geschickt. 우리 이제 코로나 걸리지 말라고. Und damit wir nicht an Corona angesteckt werden. 예, 목사니까 이제 사람들을 많이 만나잖아요. Und ich bin ja ein Pastor, deswegen treffe ich mich mit vielen Menschen. 예, 이원태 목사님 이번 주에 그 백신을 맞았어요. Und Pastor Lee, er hat diese Woche die Impfung bekommen. 예, 목사라서 사람들을 많이 만나야 된다고 그 이야기하니까 바로 놔준 거예요. Also er hat den Menschen gesagt, er ist ein Pastor und muss viele Leute treffen. Und deswegen haben sie ihn einfach geimpft. 그 내가 목사님만 맞지 말고 나도 좀 이야기해 달라고. Und dann sagte ich dem Pastor, Pastor, werden Sie nicht nur Sie geimpft, sondern sagen Sie auch über mich. 그 괴팅겐 의사한테 이야기를 했어요. Und dann hat er die Lage dem Arzt in Göttingen 아, 우리 오영식 erzählt. 목사는 더 사람 많이 만난다고. Und er sagte, ja, der Pastor Yongshin Oh, er trifft mehr Personen als 그래갖고 ich. 2주 뒤에 약속을 잡아준 거예요. Und dann hat er einen Termin gemacht. 예, 2주 뒤면 이제 저도 백신을 맞게 되는데. Und nach 2 Wochen werde ich dann auch geimpft. 민정이 엄마가 이제 코로나 걸리지 말라고 이제 마스크를 많이 보내주셨어요. Also die Mutter von der Minjong hat uns sehr viele Masken geschickt, damit wir nicht an Corona angesteckt 제가 werden. 이야기했어요. Und danach habe ich gesagt, 민정이 엄마가 저한테 마스크 이를 보내주셨는데 ja, Schwester, Sie haben uns so viele Masken geschickt. 제가 어떻게 해야 됩니까? Aber was soll ich damit machen? 야, 우리를 위해서 이를 많이 보내주셨네. Ach, sie hat für uns so viel geschickt. 아, 감사하다 하고 쓰면 되잖아요. Ich muss dann dankbar sein und es dann benutzen. 근데 제가 Aber 이건 내가 산 것도 아닌데 wenn ich jetzt sage, das habe ich ja nicht gekauft. 내 돈도 안 썼는데 Ich habe nicht mein eigenes Geld dafür 아, verwendet. 내가 미안해서 못 쓰겠어. Oh, es tut mir so leid, ich kann es nicht benutzen. 다시 민정이한테 이거 보내줄까요? Und soll ich es Ihnen dann wieder zurückschicken? 그러니까 그러지 마세요 Und dann 그러더라고요. sagte sie, nein, nein, Pastor, tun Sie das nicht. 그냥 쓰시면 되죠. Nein, Sie sollen das einfach nur benutzen. 바로 그거라고. Und ich sagte, genau das ist es.
민정이 엄마가 죄를 위해서 아무것도 한 게 없지만 Ja, die Schwester, sie haben zwar nichts für ihre Sünden getan, 예수님이 대신 벌을 받았습니다. aber Jesus hat für uns die Strafen auf sich genommen. 그걸 받아들이는 게 예수님 믿는 겁니다. Und wenn sie das annehmen, dann bedeutet es, dass sie an Jesus glauben. 아, 그러면 목사님 그냥 받아들이면 됩니까? Und dann fragte sie, Pastor, soll ich dann das einfach nur daran glauben und 예, annehmen? 받아들이면 돼요. Und dann sagte ich, ja, sie müssen das nur annehmen. 공짜로 받으면 됩니까? Und sie fragte dann, soll ich das einfach nur so kostenlos annehmen? 공짜 맞아요. Und dann sagte ich, ja, das ist kostenlos. 아, 그럼 받아들일게요. Und dann sagte sie, ja, dann werde ich es annehmen. 제가 그게 바로 구원이라고. Und dann sagte ich, das ist die Rettung. 아, 목사님 이게 구원입니까? Und dann sagte sie, Pastor, das ist die Rettung? 엄마가 감동을 받은 거예요. Und die Mutter war dann so gerührt. 구원이 생각보다 너무 쉬운 겁니다. Denn die Rettung war viel einfacher als gedacht. 아, 예수님의 은혜를 믿으면 그게 바로 구원이네요. Aber wenn man an die Gnade Jesu glaubt, dann ist das die Rettung. 그 민정이 엄마 그래 구원을 받으셨어요. Und so hat die Mutter von der Minjong die Rettung angenommen. 여러분, 베드로가 죄에서 벗어나는 것은 다른 게 없었습니다. Und es gab keinen einzigen Weg, wie Petrus aus der Sünde rauskommen konnte. 베드로가 기도를 많이 한 게 아니고요. Petrus hat nicht viel gebetet, 그 피를, 예수님의 피를 받아들인 겁니다. sondern er hat das Blut von dem Christus angenommen. 내 죄를 위하여 흘린 피라고 받아들였다는 것입니다. Er hat geglaubt, dass es das Blut ist für seine Sünden. 예수님의 피는 우리의 죄를 한 번, 두 번, 세 번 씻은 게 아니고요. Und das Blut Jesu hat unsere Sünden nicht nur 1, 2 Mal reingewaschen, 우리의 죄를 영원히 씻었다고 성경이 이야기합니다. sondern für immer. 여러분들이 죄를 지었을 때, Und wenn sie sündigen, 또 여러분의 실수와 잘못이 여러분 마음에 가책과 정죄를 줄 때, und wenn die Sünden, die sie begangen haben und Fehlern, die sie begangen haben, ihnen Gewissensbisse geben, 여러분 예수님의 피를 믿으십시오. dann glauben sie an das Blut. 그래 나는 죄를 지었지만 Ja, ich habe zwar gesündigt, 내 죄에 대한 모든 벌을 예수님 받았어. aber Jesus hat schon alle Strafen für meine Sünden bekommen. 난 더 이상 죄인이 아니야. Ich bin nicht mehr ein 나는 Sünder. 의로워졌어. Ich wurde gerecht. 나는 나았어. Ich bin geheilt. 그게 바로 예수님을 믿는 것입니다. Und das bedeutet, an Jesus zu glauben. 야, 오늘 여기까지 Dann werde ich 말씀드리겠습니다. bis hierhin predigen. 네, Lass 기도하겠습니다. uns beten. 하나님 감사합니다. Lieber Herr Vater, ich danke dir. 오늘 예수님의 피에 대한 이야기를 나누었습니다. Heute haben wir über das Blut Jesu geredet. 우리 중에 베드로보다 나은 사람이 누가 있습니까? Unter uns gibt es niemand, der besser ist als der Petrus. 우리는 베드로보다도 더 못한 사람들인데 Wir sind Menschen, die sogar schlimmer sind als der Petrus. 예수님 우리에게도 예수님의 피를 주셨습니다. Aber auch uns hast du das Blut Jesu gegeben. 우리가 이 피를 믿습니다. Und wir glauben an das Blut. 내 죄를 위하여 흘리신 예수님의 피인 것을 믿습니다. Wir glauben daran, dass es das Blut vergossen wurde, welches für unsere Sünden. 예, 이 자리에 아? 참석한 모든 분들이 예수님 피를 받아들이게 하시고 Und bitte lass alle Menschen, die gerade hier sind, das Blut annehmen 그리고 내 죄와 내 행위에서 벗어나서 und aus ihren eigenen Taten und aus ihren eigenen Werken rauskommen. 정말 밝고 아름답고 깨끗한 마음으로 남은 인생 살게 해주시옵소서. Und bitte lass ihnen mit einem reinen Herzen weiterleben. 감사를 드립니다. Ich danke dir 모든 말씀 주 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. und in dem Namen Jesu habe ich gebetet. 아멘. Amen.